Okay, Burm, wie schaut denn da rum aus? Die Treppen? Welche Treppen? Ach, da oben. Und da hammer zum Speichern. Ja, gut. Wird das einmal gespeichert. Das verfallene Haus. Ein Schmuddelvideo. Das zieh ich mir rein. Ja, früher hat man mit die Farbbänder gespeichert. Jetzt mit dem Kassettenrekorder. Zudem war damals die Speicherrate begrenzt. Auf dreimal, oder? Pro Farbband. Pass auf, der Videorekorder. Na halt. Der war da vorn, gell? Mein Charakter stöhnt dauernd. Als tät er sich überanstrengen. Okay, Ladies, haltet euch fest. Jetzt gibt's ein Video. Oh. Wo hast du diesen Typen her? Mach mal halblang, Pete. Hey, ich arbeite nur mit Profis. Apropos, pass auf, dass der Ton in Ordnung ist. Nicht wieder so wie in Amarillo. Das ist 2 Jahre her, verdammt. Keine Nachvertonung. Hey Mann, ich bin Profi. Der neue Typ? Ich seh's nicht. Schon wieder? Sei nur nicht überrascht, wenn wir auswechseln müssen. Neuer Plan. Wir machen zuerst einen Rundgang im Inneren, danach filmen wir das Intro. Genau wie immer also. Nur, sag diesmal den Namen der Sendung, okay? Kein Problem. Heute bei Sewer Gators ein weiteres wertloses Drecksloch. Zufrieden? Verzückt. Ja, was machen wir da? Urban Exploring, oder wie? Ja, und jetzt? Laufen wir? Okay, los geht's. Mach mal Platz. Mein Gott, tritt ein. Verschlossen? Jawohl, schon immer. Der Rambo. Nach dir. Nee, nach dir. Bin doch nicht blöd, oder? Sind wir diesmal in der Hölle? Probst du auch mal? Was proben? Mieses Haus, gruselige Geräusche. Spukt es hier? Spukt es hier? Ich glaub nicht. Leck mich. Ich war Chefmoderator. Es stinkt hier. Pete, nicht Chefmoderator. Was sagst du? Nichts. Mann, ich seh nix. Geh zu. Worum geht's hier, Andre? Verlassenes Farmhaus, vermisste Familie, Verbrechen vermutet. Das Übliche. Ja, ich tippe mal auf einen Serienkiller. Wie lange soll der Ort hier schon verlassen sein? 3 Jahre. Aha, das war schon zu. Clancy, mach davon eine Einstellung. Gibt einen tollen Zwischenschnitt. Also, ein Hinterwäldler und seine Familie werden vermisst. Nicht Hinterwäldler, die Bakers. Jack und Marguerite Baker. Und sie waren still, nicht rückständig. Viele schlimme Gerüchte über den Sohn Lucas. Offenbar ein schwarzes Schaf. Der Lukas Podolski, ein schwarzes Schaf? Ja, gut. Warum hab ich nur meine guten Schuhe angezogen? Oh Gott, in die Scheiße gestiegen. Oh, Scheiße. Gut, dass ich geimpft bin. Aha, das war schon zu. Das wäre ein toller Hintergrund. Andre, was meinst du? Andre? Andre! Wer ist André? André! Der andere Typ? Clancy, weißt du, wo Andre hin ist? Nein, keine Ahnung. Ja, da war er schon versifft. Ja, Kumpel, wie schaut denn aus? Wo ist er? Der war da hinnig, Mann. Unglaublich! Bin ich der Babysitter? Dass ich mit dem Typ arbeite. Ich meine, Produzenten kommen und gehen, aber ein Kameramann wie du, Clancy, du bleibst bei mir. Nein, ich geh da uff. Ich schau mich noch. Aha. Der Kassettenrekorder war noch net da. Is das gange? Nein. Ja. Kumpel, wart einmal. Ja, was sagt denn? Was war das denn? Was denn? Hast du's gehört? Nein, ich hab nix gehört. Wir gehen rein. Dann bringen die wenigstens um. Andre! Dann hab ich noch eine Chance zu flüchten. Andre, wo bist du, Mann? Ja, da drin is er net. Unterm Tisch is er, mal wetten. Na, da net. Was zur Hölle? Ja, was treibt denn? Was hat er gemacht? Soll das ein verdammter Witz sein? Ein Geheimgang. Okay, neuer Plan. Wir finden Andre und gehen. Ich meine, scheiß auf die Sendung. Ja, warum muss ich den suchen, Mann? Den kenn ich gar net. Hey, du, wart einmal, soll ich da rein? Hilft net, oder? Scheiße. Kriech noch. Ja, Kumpel, geh obi. Du zuerst. Nein. Brauche eine nette Einstellung, wie ich die Leiter runterkomme. Nein. Keine Chance, ich mag net. Du zuerst. Ich muss? Scheiße. Immer der Kameramann. Scheiße. Verkehrte Richtung. Moment, nochmal. Ja, was haben wir da? Steht der Keller. Da geht aber weiter obi. Was siehst du? Was ist? Ja, was seh ich? Eine Mauer. Ja, da is er. Ja, sag mal, tut der brunzen oder was? Hallo? Oh, doch net. Mann! Ja, ich tät mal sagen, das war das traurige Ende. Und da war schuld, pass auf. Der geheime Schalter im Kamin. Aha. Und ich Depp krieg noch ein. Und zwar mitten ins Verderben. Ja gut, hilft eh nix, oder? Einer muss ja die Scheiße machen. Oh. Jawohl, liegt das. Bin schon unten. Verdammt. Kommt der da noch auf? Wobei, mit ein bissel Glück, das schon noch gehen, oder? Ja, pass auf, da war der andere. Seht ihr, da ist Blut. Den haben sie da ein bissel festgenagelt, tät ich sagen. Ja, sag mal, wo geht denn da hin? Jetzt muss ich schwimmen? Scheiße. Die neue Hosen auch versaut. Ja, jetzt hören wir grad noch Ratzen. Oh Gott, wo bin ich? Aha. Den hab ich net gfahre lassen. Do bin ich net schuld. Ja, wer is des do? Ja, Kumpel, des schaut awwer gut aus. Eine faulige Wasserleiche. Was hammer dann do Schöns? Sin des die Opfer? Ja, ich sag's ja, ein Serienkiller treibt do sein Unwesen. Ja, do schau her, wie schaut dann do aus? Wie schaut dann aus, muss ich do rein? Was hammer dann do? Ha? Was is passiert, Mann? Scheiße, ich verpass alles. Es hat irgendwo gerumpelt. Ja, gut. Was steht do? Daddy. Who's your daddy? Um Gottes Willen, Drogendealer. Bei dem Fleischerhacken? Nein. Mia? Do is Mia. Die is do drin. Scheiße. Brauch ein Brecheisen oder so. Ah, do schau her, ein Bolzenschneider. Des trifft di gut. Arthur, Tamara. Ein paar sin tot. Verstehe. Eine Todesliste, ha? Der Killer arbeitet nach Plan. Recht hat er. Ja, pass auf, jetzt kannt ich eigentlich meine Alte befreien, oder? Wenn ich schon mol die Chance hab. Und zwar mit dem Bolzenschneider. Die haben da eingesperrt. Ja, gemütlich. Du, sag einmal, lebst du noch, hä? Mia, Gott sei Dank hab ich dich gefunden. Ich bin's, Ethan. Ethan? Ethan? Bist du in Ordnung? Du solltest nicht hier sein. Was meinst du? Ich bin's aber. Du hast mich kontaktiert. Nein, nein, hab ich nicht. Doch. Hab ich? Hat dich jemand gesehen? Hat er dich gesehen? Er? Wer ist noch hier? Was geht hier vor sich? Daddy kommt. Wir müssen gehen. Daddy? Daddy kommt. Wir müssen gehen. Jetzt! Papa kommt. Warum? Wo is er? Wohin führst du mich? Zu einem sicheren Ort. Wirst du mir erzählen, was hier los ist? Süße, du warst 3 Jahre weg. 3 Jahre? Wirklich schon 3 Jahre? Ja, klar, des net. Ja, was tut denn jetzt? Baby, do bleiben. Was hammer dann do? Was ist das hier? Was haben sie dir getan? Nicht jetzt. Wir müssen erst hier raus. Ich glaube, es ist hier lang. Mann, geh zu, ich sieh nix. Ja, was soll denn des sei? Des is ein Folterkeller. Ich bräuchte eigentlich mal eine Waffe, oder? Mia, wir müssen reden. Die Nachricht, die du mir geschickt hast. Nicht ich. Das war nicht ich. Aber das hast du. Doch, das warst du. Hab ich nicht. Okay, gut. Erzähl mir nur, was hier los ist. Ich sag dir alles, was ich weiß. Wir müssen hier entlang. Wir müssen nur hinten. Hey, du, wart einmal. Mia, weißt du wirklich, wo du hingehst? Die Familie hat mir da Essen durchgereicht. Ich erinnere mich. Jetzt schlürft die do viere. Muss das sei, oder? Na gut. Ich schlürf einmal noch. Hilft eh nix, oder? Dort. Ja, und? Wie schaut denn aus? Dort ist es. Sin mer richtig? Hier ist es. Tatsächlich? Mach mer uff. Ich kenne diesen Raum. Es gibt noch eine Tür hier. Ich bin mir sicher. Eine Tür? Wo? Sie ist nicht da. Gibt keine Tür, schön. Sie ist weg. Sie ist weg. Da ist eine Tür. Wir werden eine Familie sein. Jetzt, wo du da bist. Ja, da müssen wir uns ein bisschen paranoid, ha? Mia. Wir müssen hier raus. Bleib einfach hier, okay? Ich werde mich umschauen. Ja, wir müssen hier raus. Am liebsten wär ich gar nicht reingegangen, wenn du mich fragst. E001. Was heißt denn das? Das ist ein Code. Ja, was haben wir denn da? Ja, Großmutter. Was haben wir da? Puppen. Hallo Puppe. Brauch ich die? Nicht, oder? Nein, nein, lass mich in Ruhe! Was ist passiert? Die ist fort. Mia? Ja, die ist fort. Auf und davon.